Havidere un schee, dass du widder do bist zu The Forest. Do, wo's jetzt widder weidergeht bei uns endlich. Wo sich der eine oder andere denkt so, hä, geht's jetzt mal widder weider oder net? Weil doch schon widder dazwischen war. Ich weiß jetzt gar net, haben wir das in der Folge gemacht oder net? Ich weiß nimmer. Auf alle Fälle haben wir da jetzt so vier Vogelhäusl. Halt is halt noch net viel passiert, weil das hab ich jetzt erst gemacht. Ich versteh net, warum die da hinfliegen, wenn da ein Vogelhaus is. Also, fuck Logik, tät ich mal sagen. Aber is jetzt egal. So. Da vorn, das haben wir anscheinend auch fertig. Weil ich mich da dran erinnern kann. Ah ja, das war, glaub ich, letzte Folge, das da hinten. Schauen wir mal. Schaut schon so aus, gell? Ja, ich wart, dass die eine Baum da, also den Ding haben wir, glaub ich, auch zusammengebaut. Aber eine Sache, was ich unbedingt brauch, sind Seilbahnen. Also auf den Baum müssen wir warten, dass wir da widder eine Plattform draufsetzen können. Da unten haben jetzt auch schon widder vier Baum nachgewachsen. Fünf. Und eine Sache. Ja, okay. Also man, wieso ist denn meine Maus da links? Sorry. Bin grad ausgetappt irgendwie. So viel, dass es widder lädt. Danke. Wie ist denn das jetzt gegangen? Hä? Was, Alter? Man sieht schon, die Axt ist voller Blut. Ich weiß jetzt net, ob ich da letztes Mal hinten weitergebaut hab mit euch. Auf alle Fälle hab ich da hinten weitergebaut, unten an unserer Treppe. Und als ich da weitergebaut hab, war mir da echt ziemlich scheiße nah an dem fucking Ding dran. Und ich meint, oh ja, die Bau, die hab ich jetzt noch, die hab ich noch. Die hätt ich auch noch geholt. Aber ich hab da unten so viel Besuch dann gekriegt, dass ich mir fast schon überlegt hab, dass ich in Vegetarian Mode umschalt. Ja, das, da rum ist noch, da fehlt noch was, stimmt. Wie viel fehlt da jetzt noch? Nein, fehlt da noch. Ja, ich hab da hinten schon Vieh gehabt und alles. Und immer wenn ich da runtergeh, kommen auf einmal die Viecher daher. Und die waren auch schon da herum bei mir auf dem Stor da, wie ich da drin war. Weil immer, die kommen immer von da vorn. Und dann muss ich die umbringen. Aber das möcht ich doch gar net. Dann hab ich da jetzt Ding gehabt, da hab ich schon voll das Knochenlager gehabt, darum haben wir jetzt auch so viel Rüstung. Weil ich einfach so viel Rüstung gemacht hab. So, jetzt tun wir mal einen Baum fällen, einen oder so. Und hoffen wir, dass jetzt mal noch nichts kommt, weil wir jetzt grad eingeloggt haben. Ich hoff's einfach. Ich kann nichts machen, wenn jetzt was kommt, dann müssen wir halt wieder ein Fight-Scene machen. Nochmal nur einen. Oh, das war ein Fünfer, das ist gut. Hallo? Genau das mein ich. Kaum tu ich da mal was, kommen sie auf einmal daher. Sehen wir mal kurz. Ja, mal schon wieder voll ausgeklappt jetzt mit alles. Ja, Equip. Das waren ja vier Leute da. Fünf. Ja. So, und jetzt? Warte mal. Ja, den haben wir inzwischen ja auch. Der hat nämlich einen höheren Blockwert als wie alles andere. Wir bringen sie ja gegenseitig um. Wenn man es so macht. Aber ich glaab, nix anders übrig bleiben, als wie dass mer's killen. Weil's bis jetzt jedes Mal so war. Es nervt halt einfach was. Dann kemmen's immer genau dann her, wenn ich do rumdu. Ja, dann fangt's wieder an mit die Fetten. Was war denn do jetzt los? Kämpft euch gegenseitig. Kann ich den eigentlich? Tatsach. Du springst immer, warum? Lass uns endlich umbringen. Danke. Ha. Komm schon. Lasst mich einfach in Ruhe. Ah, ich mag das einfach überhaupt net. Gott, was war denn jetzt los? Ach, er is wieder zu weit drin gewesen. Geht doch. Hammer schon wieder so weit. Jetzt muss ich wieder lauter Leit verbrennen, weil ich do net fertig werd. Das is das Problem grad. Das is halt einfach kacke. Do hab ich, glaab ich, schon Tonnen von Stoff jetzt braucht, nur wegen dem Kack. Und das is halt einfach echt nervig. Weil's halt, hallo? Dankeschön. Weil's halt einfach echt net sein muss. Jetzt hammer do wieder. Ach, das is die falsche. Die hier. Versteht's? Das is doch echt unnötig. Selbst wenn ich jetzt halt a Ding aufstell, ich weiß net, wie lang das halt oder überhaupt, weil wenn ich's jetzt anzünd, dann halt's natürlich lang. Ich hab mir letztens überlegt, ob ich net Ding, das net einfach net anzünd. Vielleicht machen wir einfach von da drüben da so um, ich weiß es noch net. Dass wir da von uns aus da aufkommen. Aber da muss ich erst mal da aufkommen. Ah, cool, der war wieder net anzünden. Okay. Dann eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eins, zwei, drei. Ups, das wollt ich net. Geht das? Na, da wollt ich hin. Dann mal kurz das so machen. So geht's halt die ganze Zeit schon dahin. Wieder. Natürlich jetzt wieder voll das Wasser verloren. Die müssen die mal auffüllen. Das is halt einfach, da liegt halt lauter das blöde Zeug halt von Sachen, weil ich nix mehr an Ding an do hab. Un du kannst aber bloß zwo Arm, zwo Fieß drogen. Ich hab jetzt ungern die Lust, do bis do vire den Körper zum Drogen un jetzt halt do rumzukacken, wenn ich noch net mal Ding hab. Das is einfach voll scheiße do immer. Das is jedes Mal das Gleiche. Kann ich jetzt eigentlich den Fuß noch runter? Oder brennt der jetzt? Der brennt, glaub ich. Noch net mal. Lustigerweise. Ich denk, der brennt. So, jetzt sehen wir nochmal. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eins, zwei. Na. Na. Ach Gott, wieder net. Schauen wir mal, dass do koaner is. Vielleicht haben wir mal Glück. Wahrscheinlich haben unsere scheene Dinger weg. Nein, die haben net weg. So, den annern müssen wir jetzt noch fällen, bevor die kommen, weil dann kriegen wir das da oben zumindest mal fertig. Das is eben das Problem. Ich krieg das einfach net fertig. Toll, jetzt haben wir schon wieder so weit, dass net. Dann müssen wir bloß mal da reinbringen in unser Zwischending und dann. Problem is, ich hab da auch schon so viel Ding gehabt. Aber die backen sich dann einfach, Ding, die hauen dann da so lang an und dann backen sie irgendwann so weit auf, oder? Da haben sie dann schon, und dann springen ja die Fetten. Wir haben ja schon Fette da gehabt. Ganz Fette haben wir schon gehabt. Und die springen dann einfach mal, ja, ich spring jetzt einfach mal da fast ganz auf. Das möcht ich ja unbedingt dort. Dann hab ich mir schon mal überlegt, ob wir net einen Vegetarian Mode schalten, da wo's nur sein kann, dass sie in der Nacht kommen. Aber das is dann auch wieder net schön. So. Aber jetzt müsst's jetzt hinhauen. Den Rest, den hauen wir dann draußen da hin. Is mir dann wurscht. Wow, toll. Hallo. Ich will doch da bloß eine Treppe auf haben. Wahrscheinlich wär's einfach fünfmal schneller gegangen, wenn ich einfach nur die Treppen gebaut hätt und net lang rumgesponnen hätt, dass ich da Ding brauch. Ich glaub, bloß grob, grob, gell? Ist mir grad mal aufgefallen. Jawohl. So mag ich das. Oh, das wieder. Oh. Das is ja blöd. Ey, also von da aus da mitkommen schon, aber von da drüben um, das is dann auch schon wieder scheiße. Ich glaub, von da oben darf man schon umkommen, von dem oberen, aber net dann von dem Ding. Jetzt werden wir mal da oben an hier sitzen, übers Haus so. Oder? Ja, aber ich mein, müssten wir ja vorher rum. Auf der anderen Seite. Essen müssten wir auch was, gut, dass wir dann beim Haus sind. Ach, den können wir gleich mal ins Haus da einbauen. Da braucht man eh nur 14 Dinge. Das is das Problem. So, was haben wir jetzt da? Das können wir weghauen. Das können wir alles weghauen, das braucht man net. Den wir gleich essen. So, Dränger braucht man noch. Nehmen wir auch gleich was mit, auch wenn's jetzt net abgekocht is. Aber jetzt trinken wir erstmal. Puh. Ja, und Blaubeeren möcht man noch anpflanzen. What? Wie kommst denn du da rein? Hä? Wie bist du da reingekommen? Das sagst mir du jetzt. Wie du da jetzt reingekommen bist. What the fuck? Du blöde Sau, du. Hä? Wo is denn der da einakommen? Hä? Ich check das net. Also wenn ma da zufällig immer so Kratzen hört oder so die ganze Zeit so, das is, glaub ich, der Bagger, der vor meinem Haus rumtut. Wie is der da bitte einakommen? Hä? Bin ich jetzt blöd oder so? Hä? Hä? Das kann gar net sei. Der müsst dann im Prinzip entweder. What? Han die. Möchtest du sagen, die han da Treppen auf jetzt, oder was? What the fuck? Oh shit. Da müssen ma schauen. Einer is noch da. Jetzt geh her. Das gibt's net. Da hauen ma jetzt ein runden Ding hin. Effigies, das is mir egal. Die kann doch net sei, dass die da aufkommen. Hä? Und gespawnt können die doch gar net sei. Das kann net sei. Niemals. Is da unten offen? Na? Really? Alles fallt ab, ich weiß net, dass das irgendwo hin is. Jetzt liegt einer mitten am Ding. Das gibt's ja net. Wo is jetzt der? Da is er. Geh. Das is ja net klar, gell? Jetzt werden ma mal da Romans herstellen. Bestiary, ah, okay, Skinny, Regular. Pale enemies fast. Hä? Ach, das sind wieder andere. Ja, fast weapon, bla bla bla. Club-Typ, da steht noch nix. Ah, okay, gut. Da, Effigies. Das kriegen ma hin. Hä? Ich versteh das einfach net. So rum. Ich hab vergessen, was braucht ma dazu? Ein Kopf. Kopf, Arm braucht ma noch einen. Und drei Sticks braucht ma dann noch. Und jetzt gehen ma erstmal schlafen. Hä? Wie sind die da auf? Wie han die da aufgekommen? Ich denk mir da nix. Geh da auf, auf einmal stehen da Viecher rum. What the hell? Oh, jetzt fällt mir ein, Gott. Ja, klar. Dann haben wir von da hinten die Typen holen. Oder liegt der da noch? Ich seh das net, ne? Seht es da was? Ich hoff, dass das was seht. Wenn net, dann sagt's was. Ah! Okay, okay, da liegt der andere. Der, wo verbrennt is. Das gibt's ja net. So hab ich noch nie da. Ich mein, jetzt hat's mich gstört, hey. Das gibt's ja net, oder? Brauch ich bloß noch Sticks. Un e paar Logs kenne ma trotzdem mal einklauen. Wie viel Sticks braucht ma? Drei oder so, gell? Unglaublich. Stehen einfach mal drei Typen da herum, gell? Klar, an der Felswand is einfach mal voll der Sturm. Ich check's net. Alter, ey, is das krass. Also vom Flugzeugding kann ma auf alle Fälle uns umspannen, wenn's so weit geht. Ich weiß gar net, wie weit die überhaupt gingen. Steht ja nirgends. Kann ich jetzt immer noch net schlafen? Das gibt's ja net. Puh, brauch ich schon gscheit lang zum Schlafen, hä? Dass der mal endlich schlafen hat. Ja, dann trink ich halt schnell was. Bis gleich. Kann ma aa nix mache, gell? Jetzt kann der immer noch net schlafen. Alter, ey. Han da einfach drei Typen. Das hätt ich nicht gedacht. Das hat jetzt mal Start, hey. So, ich hoff jetzt mal, dass jetzt keine neie Typen wieder herin han. Weil das kann ich jetzt echt net brauchen. Jetzt einfach mal e paar Sticks mitnehmen. Da schee in die Sonn einlegen. Da sieht ma, was ma hat. Die haben keine Augen mehr. Oh. Wie han die da aufgekommen? Schauen ma mal da noch irgendwie eins her oder so. Oder? Tät ich jetzt mal sagen. Da so. Braucht ma auf alle Fälle zwei Fieß. Noch Köpfe braucht ma dann. Drei. Arme zwei. Zwei Arme. Und zwei Beine. So. Und die anderen Sachen braucht ma nix mehr, ne? Jetzt braucht ma bloß noch zwei Leit zum Umbringen. Ich versteh das einfach net. Macht sowieso e bissel was anders. Jetzt muss ich noch Sticks holen, aber ich glaub, ich hoff, dass da noch eine han. Wow, wieso? Uh, das is e Fetter. Zwoa schon wieder. Ja, mir haben keinen Alkohol mehr. Wir holen uns kurz was zum Essen und dann kümmern wir uns um die. Ich will jetzt erst was essen. Wenn se dann noch da han. Dann braucht man sowieso die zwoa Käpp. Das is mir jetzt wurscht, wir müssen jetzt straight einige in die Typen. Wir haben sowieso keine andere Wahl. Ich hoff, dass se noch da sind. Ah ja, stimmt, ich wollt da auffüllen. Und dann han se auf einmal daherkommen, gell? So was. Hab ich's gehört gehabt. So, jetzt tun wir mal da den Ding da rein. Aber das wird ja nicht abgeholt können, oder? Dort warte, ja, ist schon klar. Ich will jetzt wissen, kann ich das da drauf tun und abgeholt mit dem? Ich glaub nicht, gell? Das war ein bissel komisch. Ja. Dann mal wieder das hier. Sticks braucht man wieder. Für da die nimmer. Lieber. Da war doch irgendwo so ein Stick-Spot. Das weiß ich noch. Für Sticks, acht Sticks, ja, okay, mehr kann ich grad nicht aufnehmen. Zu viel Birnen haben wieder weg anscheinend. Okay. Aber sobald ich wieder runnergeh, werden se wieder kommen. Also muss ich mich schicken. Ich wollte da gar nicht runnerhupfen. Wo ich's gesehen hab, dann hab ich gedacht so, ah. So, mal kurz B. Custom Effigy. Really? Da hängen wir jetzt den ganzen fucking Körper hin. Mir scheißegal. Komm schon. Mal kurz. Ah, fuck, den hab ich schon wieder nimmer. Oh, da kommt schon wieder der nächste. Vier. Vier Typen. Alter, und ich hab schon wieder 29 Minuten aufgenommen. Das hab ich gar nicht mitgekriegt. Scheiße. Alter, okay. Dann hoffen wir, dass das so bleibt. Wenn die da jetzt da vorne rum. Ich geh jetzt noch einmal runter. Das muss ich sowieso runter dran. Das kann ich schon anhängen, das weiß ich. Wie gesagt, immer wenn ich runterkomm. Okay, da muss ich erst Ding machen. Hängen mer jetzt mal vorerst alles an, was mer so haben. Dät ich mal sagen. Ja, essen dät mer das sowieso net. Pfiat eich. Der hat mich gesichtet. Ja, das mach ich wahrscheinlich dann im Ding-Mode, dass ich da das umzieh, weil sonst wird das, glaub ich, nix. Mir war da so viel Action dazwischen. Ja, wir haben jetzt mal ein paar Fallen brauchen da unten. Und das werd ich jetzt mal demnächst anzeichnen. Die haben doch immer noch da, das gibt's ja net. Auf alle Fälle, das zeichne ich an. Damit, schön, dass ihr da wart. Lasst en Kommi da, lasst en Like da. Lasst ein Abo da, wenn ihr noch net abonniert habt. Also, Habideere.